Ideenwerkstatt. Sehr geehrte Damen und Herren, herzlich willkommen zu einer neuen Folge Ideenwerkstatt. Heute mal fürs Frühstücksbuffet. An meiner Seite Christian Kolb, schön, dass du da bist. Ja, vielen Dank für die freundliche Einladung. Ich habe schon gesehen, du hast ein bisschen was vorbereitet. Wir haben heute einen tollen Vierer-Mix, dass für jeden was dabei ist. Großer Karton, 160 Stück drin. Also ein bisschen was zum Besprechen haben wir auf jeden Fall. Ja, da werde ich dann was mal überlegen, ja. Deswegen hast du ja allerhand an Auswahl gehabt. Kaiserbrötchen, Mohnbrötchen, Hafer und Meerkorn. Was hast du Tolles rausgezaubert? Also das ist ja immer so ein Thema mit dem Frühstück. Die einen essen herzhaft, die anderen süß, die anderen kombinieren es. Das Thema war diesmal tatsächlich süß. Und wenn ich mit süßen Aufstrichen arbeite, mag ich persönlich auch immer frische Früchte drauf. Oder Beeren. Also all das, was wir jetzt gerade auch von der Saison her haben, es macht es angenehmer. Und ich ersetze damit jetzt keine Marmelade oder solche Sachen, sondern ich gebe ihm einfach nochmal einen gewissen frische Kick. Und durch die Frucht habe ich eine Säure drin und eine Fruchtaromatik während der Aufstrich ja eine gewisse Süße und einen gewissen Basis an Geschmack bietet. Deswegen habe ich einmal Schokolade mitgenommen. Die habe ich das erkläre ich auch gleich noch, wie ich sie gemacht habe. Dann in ein Glas gefüllt und dann einfach verschließen. Wenn man sie länger aufheben will und man hätte ein Vakuumiergerät, dann einfach vakuumieren, dann zieht die sich ins Vakuum, dann kann ich es im Kühlschrank wirklich sehr lange aufbewahren. Andernfalls sollte es schon schneller gehen. Wie lange hast du dafür jetzt gebraucht? Ich meine, das ist ja auch so ein Produkt zu machen? Ja? Da ist eher das Problem, dass ich verschiedene Töpfe und Schalen dafür brauche. Und ich habe jetzt nicht, was sehr viele machen, Kakaopulver genommen, sondern tatsächlich Schokolade und die geschmolzen. Und Zartbitter oder ja, Vollmilch? das, was dein Herz begehrt oder wo du weißt, ich bin auch Zartbitter, aber die meisten Gäste stehen dann eher auf die Vollmilch. Man kann es ein bisschen variieren, was auch ein sehr guter Trick ist Zartbitter mit weißer Schokolade zu mischen. Dann habe ich auch nochmal so ein bisschen gefälligeren Geschmack. Und ich habe eine Rezeptur hier auch hinterlegt, die ein bisschen anspruchsvoller ist. Die Basis kommt aus dem Schokomousse. Das soll ja auch nicht langweilig werden für unsere Zuschauer. Genau. Ne? Also von daher. Die Basis ist tatsächlich ein Schokomousse und damit unterscheidet sie es schon mal sehr deutlich von dem, was man sonst als Schokoladenaufstrich hat. Es ist Sahne drin, es ist eben Schokolade geschmolzen drin, es ist Eigelb, wird in die heiße Schokolade mit reingerührt, damit ich es cremiger habe und es auch eine schöne Verbindung gibt. Und der Zeitaufwand, was du ja auch gefragt hast, ja, sagen wir mal, wenn man zügig ist, 20 Minuten, dann kann man eine ganze Menge produzieren. Da kommt ja auch geschlagene Sahne rein, deswegen kriegt sie dann nochmal so einen richtig schönen Schmelz und Cremigkeit. Ich mache das am liebsten über so einen Sahnebläser. Dann habe ich eine sehr stabile Sahne, aber nicht zu stabil. Wenn ich sie zu stark schlage, dann lässt sie sich nicht mehr sauber in solchen Massen verarbeiten. Ich bin gespannt, ich freue mich schon drauf und hier darf ich dir auf jeden Fall bei helfen. Also Ja. das sollte schneller und auch ein Ticken einfacher gehen. Da habe ich jetzt auch mal die einfachere Variante auch nochmal gezeigt. Und ich bin ein großer Freund von Erdnussbutter. Ja. Und Erdnussbutter-Creme, so wie sie jetzt hier steht, bestehend aus einem Vanillepudding Ja. und der Erdnussbutter. Hiervon wolltest du ungefähr eine halbe, ne? Ja, die Hälfte. Und beides ist nicht gesüßt. Auch der Pudding nicht. So schmeckt der sehr traurig. Deswegen geben wir auf jeden Fall Zucker oder Süße dazu. Nur ich möchte nicht im Vorfeld schon das süß haben und das süß haben. Dann wird es immer süßer und dann macht es irgendwann keinen Spaß mehr. Nee, achten ja viele heutzutage auch drauf. Also von daher. Hier haben wir den Zucker separat. Man kann aber auch Honig nehmen. Und wir geben noch eine kleine Spur an gemahlener Vanille dazu. Okay. Das wäre der Part. Das reicht. Dann machen wir mal die Hälfte von dem hier rein. Man sieht, der hat auch ordentlich Stabilität. Oh ja. Tack. Eine Prise von dem. Vanillepulver. Wie viel möchtest du? Die Hälfte. Jawohl. Freigegeben? Ja. Sehr schön. Und dann Zucker. Das ist jetzt wieder eine Sache, sollte man immer peu à peu ausprobieren. Im Rezeptur habe ich wenn man jetzt ungefähr halben Liter Milch für den Puddingansatz nimmt und so die Hälfte von der Erdnussbutter, gebe ich so 60, 70 Gramm Zucker rein. Ist es Zucker oder Honig oder Zucker und Honig? Nee, nur oder. Wollen wir heute mal für den Honig gehen? Ja, können wir machen. Dann haben wir nochmal einen Geschmack mehr drin. Bin ich persönlich mal ein sehr großer Freund von. Ja, sehr gern. Man kann aber auch Dicksäfte nehmen.
Also auch sehr, sehr schöne Ja. Sachen. Agavendicksaft, Apfeldicksaft, Birnendicksaft. Da habe ich auch nochmal eine Fruchtkomponente drin. Sehr schöne Variante. Bitte, viel Wie viel Spaß. möchtest du davon? Genau 60 Gramm. Das kriegen wir hin. Wusste ich doch. Ja, das sieht gut aus. Ich nehme mal schon mal 2 von diesem kleinen Brötchenmix. Das finde ich eine sehr schöne Kombination. Deswegen bin ich auch auf die beiden Aufstriche gekommen, weil die Schokolade sehr gut zu dem Hafer passt und die Erdnussbutter sehr gut zu dem hier. Ich würde das Handrührgerät nehmen, aber du darfst es auch so machen. Die Klassiker, die Guten machen das so. Viel Spaß. Wir haben ein bisschen länger Zeit. Ja, wir haben. Daher Es ist ja früh am schalten Sie Morgen. gerne später wieder ein, also von daher. Wir haben noch eine Menge Zeit. Der Tag ist lang. So. Auch die hier sind soweit fertig gebacken, die Brötchen. Nicht ganz. Also die sind nahezu fertig gebacken, werden aber tatsächlich nochmal so für 7, 8, 9 Minuten, je nach Ofentyp, das kommt auch immer ein bisschen drauf an, regeneriert. Also sprich, können tatsächlich auch nochmal in Ruhe in den Ofen. Sonst sind sie tatsächlich eher zu weich und auch ein bisschen zu hell. Ach schön, dann kriegen wir also noch so einen Kriegen wir auf jeden frischen, Fall. morgendlichen Auf jeden Crunch rein. Super, bitte. Ich gebe derweil Schokoladenaufstrich drauf. Jetzt muss man einmal gleich schauen. Das sieht Konsistenz. gut aus. Oh, riecht schon herrlich. Ja, das ist. Erdnussbutter hat seinen Charme und wenn ich es ungesüßt nehme, kann ich unglaublich viel mitspielen. Bei der Schokolade ist es jetzt ja auch wieder die Frage, welche Fruchtkomponenten Ja. nimmt man. Ich bin ein großer Freund Schokolade und Banane. Oh, da haben wir Oh ja, das ist auch. das mal weg. Und Erdbeeren. Das Schöne ist, wenn ich es auch in Gläser abfülle, kann ich es aufs Buffet stellen. Ich kann auch kleine Gläschen nehmen, dann können es die Leute komplett mit an den Tisch nehmen. Und ich bringe dort nochmal so ein Homemade-Gefühl herein. Gerade wenn man irgendwo als Gast ist, ich glaube, da freut man sich schon. Schöne wenn man's Sache. Selbst gemacht, das ist, glaube ich, schon mal ein bisschen Ja, was Besonderes. also hier ist auch Schokolade drin. Jetzt sagt der Hotelier oder der Zuschauer natürlich, ja, mache ich das jetzt oder der Gast? Ich kann so etwas auch sehr schön vorbereiten, weil es ja auch manchmal morgendliche Meetings gibt Ja. und die machen dann so die ersten wie Kaffeebreak Schnittchen dann im und Endeffekt dann dazu rein. geben wir so einen kleinen süßen Impuls nochmal, ein paar Schokostreusel drüber und dann habe ich auch sehr schnell eine attraktive, süße Speise und nicht immer nur dieses aufgebackene Plundergebäck, was auch sehr schön ist. Das habt ihr ja auch im Sortiment, keine Bis. Frage. Aber wir wollen ja auch ein bisschen was Neues mal reinbringen. Und auch hier wieder ein bisschen Schokolade. So. Das wäre die Variante mit der Schokolade und Banane. Ich übergebe an den Profi. Ja, jetzt kann man das mal probieren, wie du diese gemacht hast. Da schmeckst du den Honig. Hier habe ich keinen Honig drin. Dann hast du den Unterschied, was man mit der Intensität auch spielen kann. Oh ja, ist ja extrem. Bin ich tatsächlich Fan von Honig. Da ganz wenig Zucker nur drin, weil ich die Süße eben auf eine andere Form bringen will. Das machen wir mal zweimal. Du kannst diese Seite machen. Ich mache diese. Und dazu Erdnussbutter. Ja, wenn ich jetzt an einen berühmten Musiker denke, der hat Erdnussbutter immer mit Banane verspeist. Das wollte ich jetzt da jetzt nicht so haben. Ich arbeite dann lieber mit solchen Blaubeeren. Die können wir auch halbieren. Das heißt, wenn ich sehr viel Zeit habe in der Küche, dann kann man das natürlich auch so machen. Ist natürlich für einen Gast extrem cool. Ich meine, Ja. Das hat schon was. Aber der Aufwand ist natürlich auch nicht zu verhandeln. Von daher. Das ist, aber ich muss ja auch ein bisschen sparsam denken. Also wenn ich es vorbereite für eine Verpflegung, dann würde ich es auch eher halbieren, Ja. anstatt ganz komplett einfach, draufzulegen. Weil das ist dann auch schwer zu essen und es wird sonst wirklich teuer. Wenn die Beerenzeit da ist, ist es okay. So, jetzt brauchen wir ein Was bisschen eine Minze. Farbe, oder? Auch lecker, wenn es hier mit ein bisschen Schokoladenstreusel versehen wird. Genau.
Dann gehen wir hier. Da fehlen noch 2 Blätter bitte. Das ist ein bisschen klein. Das machen wir hier mit dazu. Na, da. Oh, entschuldige. Macht nichts. Brauchst du noch mehr? Nein, das reicht. So viele kleine habe ich auch nicht mehr. Ja, Dafür müssen wir wieder die großen Brötchen rausnehmen. So, und das kann man auch sehr gut vorbereiten. Die Creme ist stabil. Ja. Wir haben jetzt nichts drin, was kritisch werden würde, weil man hat ja auch Bedenken, ja, jetzt habe ich ja vorhin gesagt, Mensch, da ist Eigelb drin, aber das Eigelb wird bei der Schokoladencreme in die heiße Schokolade gegeben oder warme Schokolade, sodass ich das eigentlich ganz gut im Griff kriege, dass da wenig passiert. Also unbedenklich oder relativ unbedenklich. In der Patisserie verwenden wir halt sehr häufig auch homogenisierte Eigelbe. Dann ist da auf jeden Fall sicher, wenn einer sagt, nee, das ist mir zu spooky. Es ist nicht kriegsentscheidend, wie man so schön sagt. Und ich weiß nicht, hast du die probiert? Dann gebe ich dir die noch auch nicht, mal. aber ich freue mich drauf. Also von daher sehr gerne. Bitte schön. Das ist wirklich eine tiefe Vollmilchcreme. Und du merkst den Unterschied. Es ist die Basis, ein Schokoladenmus. Fast wie ein Pudding, ne? Ja, Pudding. Sehr kräftig auf die Schokolade. Ja. Also das Glas bleibt auf jeden Fall in Hamburg. Jetzt weiß ich, wo es hinwandert. Lass es dir schmecken. Es freut mich, wenn wir hier da auch nochmal einen kleinen Impuls gegeben haben, was man besonders in der jetzigen Jahreszeit, wo die Beeren endlich wieder kommen und auch so genug Früchte da sind, was bei der Schokolade auch sehr gut ist, wenn man so ein bisschen exotische Früchte auch arbeitet. Ananas. Da ist ja die Kreativität gefragt, das geht ja bis wirklich gefühlt ins Unendliche. Richtig. Liebe Leute, keine 10 Minuten, ihr habt tolle Schnittchen, ihr könnt da relativ frei entscheiden, was ihr machen wollt, zum Frühstück, zur Veranstaltung, wo auch immer. Es geht eigentlich in vielen Bereichen, auch gerade so zum Nachmittag, ne? Zum Kuchen mal dazu, gut. Als Alternative, ein bisschen weg vom Standard. Ich glaube, da freuen wir uns doch als Gast immer mal wieder. Und ich glaube, damit ist fast alles gesagt. Ja, und ich kann nur sagen, guten Appetit. Lassen Sie es schmecken. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.